Ich heiße Yasemin und bin 33 Jahre alt. Ja, wie war das Weihnachten für mich? Okay, nein, das klingt. Also Weihnachten war für uns eigentlich kein Thema zu Hause. Es hieß immer zu Hause, ja, wir feiern nicht Weihnachten. Meine Freunde, also die Nachbarskinder, die haben Weihnachten gefeiert. Am 6. War immer ein Stiefel draußen. Dann hat man das immer erlebt, dass sie so Schokolade bekommen haben und ganz viele Geschenke. Ja, es war schon einerseits so traurig, weil irgendwie es war so festlich. Draußen Lichter, Schmuck, Tannen, Überraschung. Es wird nicht nur familiär gefeiert, es wird total an die große Glocke gehängt. Hey, jetzt ist Weihnachten. Hoi, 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 oder was? Wie sagt man? Ho, ho, ho. Ja, und irgendwie als Kind hat man das so irgendwie, ja, irgendwie schon traurig, ne? Schokolade, jeder isst gerne Schokolade. Und dann siehst du die Stiefeln draußen. Ich möchte auch Stiefel draußen. Ja, dafür haben wir natürlich Ramadan und so gefeiert. Das war ja ein Trost. Man hat sich total schön angezogen, hat lecker gegessen. Ja, man hat sehr viel Bahşiş bekommen. Bahşiş war Geld. Und damals war das auch noch so, dass man wirklich auch bei den Nachbarn klingeln war, die Hand geküsst hat. Man hatte wirklich sehr viel Geld dann im Bayram damals. Jetzt ist es nicht mehr so. Aber nichtsdestotrotz, Ramadan war eher so ein bisschen mehr familiär. Aber Weihnachten war so in der Schule, irgendwie überall hast du das mitbekommen. Und das war der Unterschied. Ich denke, ich würde das bei meinem Sohn anders machen. Ich würde vielleicht Weihnachten auch so ein bisschen mit ihm zelebrieren, aber ihm gleich von Anfang an sagen, dass ich ihn beschenke, nicht der Weihnachtsmann. Weihnachten steht vor der Tür.